sich, er schütze sich, er wirft sein Säcklein hinter sich. So, heut kommt mei Erbtante zum Kaffeetrinken vorbei. Die Frau ist schon ein bissel älter, deswegen muss ich eine Maske tragen. Nicht, dass da irgendwas wäre. Na ja. Mist, keine Kaffeefilter mehr. Ja, was mach ich da jetzt? Ha. Ah, weißt du was? Ha, machen wir's so. Puh, dann geht's halt mit dem Erben schneller. Schauerregel Nummer 3. Wennst aus der Flaschen saufst, ist's wurscht, wie voll oder leer das Glasl is. Ah. Oh, ja, Madame. Oh, Süße. Du Zimmerer gehn? Ja, woaßt denn du, dass ich Zimmerer bin? Ja, eh wurscht. Gehn mer. Hey, jetzt net, Specht. Wenn ich ihn find, zeig ich ihn enk. Ah, da is er. Schaut's her. Ich bin der heimische Schluckspecht. Irgendwann muss auch ich mal wieder Geld verdienen. Ja, auch eine Möglichkeit, gell? Wie man sich in Bayern nach 10 zum Saufen trifft. Ade, Prost, Schauer. Ah, da haben wir wieder zwei. Sperrstundenbrecher, Säufer. Außer da. Ja, ja. Den rühren Sie nicht. Wenn da der Schauer dabei ist, dann muss ich 17 anwenden. Prost, ihr Säcke! Prost, Prost, Sack! Hab schon erwischt.